Ladies and Gentlemen, Glanzmannay Ostbahnkurti! Ich hör dich immer so, bist heut schon wieder fett. Ich hör dich da und fragst, willst du nicht mit mir ins Bett? Willst du nicht heim? Zu mir? Willst du nicht heim? Glaubst du die Wut auf dich bis in der Früh? Na, nicht am Morgen dran, hey, jo! Wir sind Ege und Auffangwarte, so wunderfeine Leute. Da schmierend wird Kino, du sagst, das ist schon höchste Zeit. Geh mir an, zu mir, geh mir an. Bevor kannst du nicht mehr, höchstens an ein paar, hey, jo! Ich los nicht luk, trink, viel, weh, und zweit ist noch dazu. Und fern nicht immer, sie immer säß, und ich gebe jo keine Ruhe. Näh, die Kieler und drei selber bier, und Spritze oder zwei. Und dann, wir sitzen dort und ich bin. Au, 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 he, he! Auf, wenn du ihre Geschichte kennst! Na, na, au, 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 au! Jetzt trink ich an die Kieler Sandreis! Fört mein Wille und der Hackscheiß, hier! Es gibt eine große Familie. Ein Klavier ganz süß. Und da gehen ein Nachflug und der Ölze setzt mir's hin. Nehm ich die ganzen Bahnen, nehm ich finanziell. Und ich nehm ich an. Zu dir will ich an. Du musst bei dir, da bleibt es dir noch zu. Darum bin ich jetzt auch warm. Solo fürs Wetter ohne, so schaut's aus. Vielen Dank. Bisschen! Baa baa! Baa baa! Ob du eine super Kondition hörst? Ja, ja. Muss ich ein bisschen was essen? Apropos essen!